Hallo, willkommen auf der Bartfarm. Schön, dass ihr wieder da seid. Nach gefühlt endlosen Umräumarbeiten, Umbauarbeiten in der Werkstatt sind wir nun endlich an dem Punkt, wo wir wieder Projekte auf den Tisch nehmen können. Und ich habe gleich mal ein kleines Wochenendprojekt für einen Bekannten. Der möchte ein Schneeschild an seinen kleinen Traktor haben und das hucken wir jetzt mal auf den Tisch hier. Es geht bei uns jetzt alles ein bisschen beengter zu. Die neuen Maschinen nehmen etwas Platz ein. Deswegen muss ich jetzt ständig immer Zeug hin und her rücken, um hier Platz zu haben. Aber auch dafür haben wir bald eine Lösung. So ein Maschinenheber eignet sich auch hervorragend für solche Zwecke. Wir haben hier ein Schneeschild vom VEB 4711. Man kann das Schild nicht mehr erkennen, kann es nur noch erahnen. Die maximale Arbeitsbreite beträgt 2 Meter und das Gewicht ist ja schwer. Wir bauen aus den originalen Parallelführungen jetzt eine Aufnahme für ein Gerätedreieck für die Fronthydraulik.
Das fällt mal wieder in die Kategorie nicht schön, aber selten. Die Maßgabe bei diesem kleinen Wochenendprojekt ist ja, dass ich möglichst wenig zusätzlich kaufen muss. Das heißt, so viel wie möglich wiederverwenden von den Originalteilen. Das heißt, ich habe jetzt hier die Parallelführung alles schon umgearbeitet für die Halterung. Es gibt nur eine Sache, bei der kann ich es leider nicht verwenden, und das ist der originale Hydraulikzylinder, der bei Multicar dran ist. Zum einen ist das ein einfach wirkender. Den könnte ich zwar auf doppelwirkend umbauen, aber das ist viel zu klein. Also das ist hier Spielzeug. Das soll ja am Ende die seitlichen Kräfte halten, wenn das Schild geschwenkt ist, und dafür ist er einfach zu klein. Den Hydraulikzylinder bestellt mit Schläuchen und Schnellkupplung und was wir alles brauchen, aber es wurde leider noch nicht geliefert. Horch. Manchmal muss man einfach nur Glück haben. Das letzte ist jetzt auch gekommen, das Wichtige, der Hydraulikzylinder. Ich habe ja einfach so einen fertigen genommen, 40-25, das heißt 40 mm Kolben, 25 mm Kolbenstange. Das sollte eigentlich reichen. Und dafür brauchen wir jetzt noch 2 Aufnahmen. Und dafür müssen wir an der Drehbank. Jetzt wollte ich mich schon hinstellen und wollte Bolzen für den Hydraulikzylinder drehen. Und da ist mir der Eimer aufgefallen, den mein Kumpel mir mitgegeben hat. Und da sind noch Bolzen dabei gewesen und die haben genau das Maß, was wir brauchen. Also muss ich auf der Drehbank nur plan drehen. Schlecht für euch, gut für mich.
Da waren sie wieder, unsere 5 Probleme. Ihr habt zwar super Tipps gegeben, aber wir haben sie noch nicht umgesetzt. Ja, 17 cm bis hier hingekommen. Das war oben nur Pi mal Daumen. Basteln wir noch ein bisschen Hydraulik, oder? Kennt ihr das gute Stück noch? Hatten wir erst letztens im Einsatz, als wir
den Greifer fertig gemacht haben für den Bagger. Link zum Video findet ihr da oben. Jetzt zwar nicht viel dran, aber ich probiere es trotzdem mal aus. Ich musste das gute Stück jetzt ein bisschen ankippen, weil mein Tisch einfach zu klein ist. Mir geht es jetzt weniger um die Funktion. Da ist nicht viel, was nicht funktionieren kann. Mir geht es eher darum, dass alles dicht ist. Und ich würde sagen, wir probieren es mal aus. Jetzt am Anfang immer Luft drin, deswegen macht er solche ruckartigen Bewegungen. Ich fahre den Überdruck, damit ich sehe, ob die Anschlüsse, die Schläuchen, die Verschraubung, die Zylinder, alles dicht ist. Ich würde sagen, das lassen wir so, oder? Drehe den Schlauch noch ein Stück nach unten und dann baue ich alles wieder auseinander und mache Farbe drauf. So, fertig ist das Gerät. Ich muss es wie gesagt noch zerlegen und lackieren. Und glücklicherweise übernimmt das der Vati in der Woche. Das habe ich dann doch nicht mehr geschafft. Ausprobieren kann ich es leider nicht, denn mein Kumpel ist zum Skifahren. Vielleicht erwische ich es nochmal, dann mache ich nochmal kurz einen Clip, wie er das Ding benutzt. Ansonsten hoffe ich, ihr hattet Spaß und lasst gerne mal einen Kommentar da, ob ihr auch sowas umgebaut habt oder überlegt, sowas umzubauen. Das ist ja, wie gesagt, so ein altes Schneeschild vom Multicar aus DDR-Zeiten. Hängt dann zukünftig an einem John Deere. Lasst ein paar Kommentare da. Bitte unbedingt ein Like, ist gut für den Algorithmus. Und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao.